So, ich glaube, wir müssen noch etwas gefunden, hä? Oh, jetzt habe ich eins vorgerührt. Das wird man mir verzeihen, nicht wahr? Oh, Azurite. Gerade rausgrabbeln. So. Wir haben sogar noch Platz im Inventar. Das ist irgendwie leicht verwunderlich. Eisen! Juhu! Eisen! Haben wir da ein bisschen Iron? Ein bisschen ironisches Iron? Oh. Nein, es ist voll dunkel im Fall. Ich habe jetzt Angst im Dunkel. Im Fall. Oder auch nicht. Oh, da hat es noch ziemlich viele Sachen. Man kann alles mitnehmen. Können wir brauchen. Kohle können wir gerade auch noch mitnehmen. Das schwarze Zeug da in der Wand. Sieht ja sonst nicht schön aus da, oder? Wo wir gerade rausrupfen. Euer. Ah, irgendwie habe ich langsam genug von dem Eudialyt. Das gibt's da echt im Überfluss. Ist ja nicht normal. So. Da nicht hacken, da nicht hacken und da nicht hacken. Hey, shit. Da hat's echt übelst viel Eudialyt. Ich muss jetzt schon wieder sagen, es ist nicht normal, aber es ist echt nicht normal. Es ist so nicht normal im Fall. Juhu, ich sehe. Jetzt ist die Höhle ein bisschen freigebiger mit uns. Jetzt gibt es uns auch ein bisschen Eisen wenigstens. Oh, noch mehr. Juhu, ich sehe. So, dann können wir wieder zurücksäckeln. Ich hoffe, dort oben spawnt kein Skelett und sonst wäre es mir ziemlich... Spinni? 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 Wo bist du? Da, voll im Felsen hier. Oh, Azurite. Hä? Lol. Ich finde echt die ganze Zeit Zeug, wenn ich da irgendetwas abbaue. Schon wieder Azurite gefunden. Irgendwie ist es ein bisschen bedenklich. So, Spitzhack. Ist ziemlich Glück. Aber es ist übelst Glück, muss man also schon sagen. Gut, wir könnten dann die ganze Höhle da zerlegen und dann würde man irgendetwas finden. Aber ah ja, und es gibt ja solche Minecraft-Spieler, die machen den Mine, also die graben sich irgendwo ab und dann machen sie immer die zwei Abstand. Und in zwei Abstand Blöcke immer so einen Gang in die Mine, in Felsen. Aber ich finde, so eine Höhle geht ja nicht lang zum Suchen und es ist einfach, du findest einfach viel mehr Rohstoff in so einer Höhle als in einer Mine. Das muss man also schon sagen. Und wenn du Diamanten farmst, dann würde ich das auch in einer Höhle machen, wo du tief unten findest. Und nicht in so einer Mine, weil da grabst du einfach nur und das ist noch weniger spannend als in einer Höhle, weil dort kommen nicht mal Mobs entgegen, weil du alles ausleuchtest. Darum mache ich das nie eigentlich. Das zum Thema Mine. Falls irgendjemand das Gefühl hat, ich soll jetzt da eine Mine machen, das werde ich ganz sicher nicht machen. Weil wir finden ja sowieso den Diamant in der Vulkan. Also von dem her. Wo Zirkon. Das ist schon very beautiful. Da. Dort hinten kommt gerade Licht her, oder? Wo täusche ich mich? Oh. Falsch, so. Doch, da kommt Licht. Und von was? Von einer Fackel. Ah, da geht zu. So lässig. Oh, Eisen! Zum Glück sind wir da auch gelatscht, sonst hätten wir das Eisen da nicht gefunden. Das wäre Schande. Das könnte man ja überhaupt nicht brauchen. So. Dann geht's da tief in die dunkle Höhle hinab. Oder auch nicht. Also das Asteroid ist auch voll ertragreich, muss man also schon sagen. So. Und so. Und du kommst weg, und du kommst auch weg, und du kommst weg, und du kommst auch weg, und du kommst weg. Und da unten ist die Höhle noch nicht fertig. Juhu. Da vorne jetzt Kohle. Das, was wir jetzt am meisten brauchen. Kohle. Ja, vor allem mit den Schaufeln. Mühsam so etwas. Aber ja. Ich kann es auch nicht wirklich ändern. So. Und so. Und so. Und so. Mit der Axt. Und so. Und dort noch mit der. Oh, ey, shit. Sorry wegen dem, es nervt mich jetzt gerade ein bisschen. Aber das bringen wir schon durch. Auch wenn wir den Kompi einschlagen müssen, irgendwie funktioniert das schon. Mein armer PC. Armes Viech. Oh, da hat's noch Asteroid. Haben wir einen vergessen. Oder haben wir den gar noch nicht abgebaut? Wir haben den gar noch nicht abgebaut. He. Von dem hat's auch ziemlich viel, von dem Asteroid. Von da hat's wieder so. Und da hat's auch wieder so. Und dort hat's wieder so. Nein, da hat's kein so. Und da hat's. Jö, Lapis. So schnüssig. Aber ich habe das Gefühl gehabt, der ist vorher noch nicht da gewesen. Der hat sich voll da an teleportet. So. Ah, genau, ich könnte da noch ein bisschen über das Update. Wow, was ist jetzt los? Über das Update 1.2.3 oder 1.3 heisst es, glaub ich, erzählen, solange ich da noch ein bisschen spannend Kohlen abbaue. Also wie gesagt, wir haben ja das schon ein bisschen thematisiert im Let's Play Together. Glaub. Also im Let's Play Bukkit Server. Haben das sicher schon thematisiert. Ich weiß nicht, ob ich es da schon thematisiert habe im Tropicraft, aber jedenfalls, es wird, wie gesagt, eine neue Währung geben. Das ist Smaragd, das findet man auch in der Höhle. Mit dem kann man dann handeln da mit dem Dorf, also mit den NPCs. Das ist sicher, ich weiß nicht genau, wie der Handel funktioniert, aber das wird dann diese sogenannte Währung sein. Und dann, was ich sehr cool finde, ist. Oh, jetzt hab ich's verhängt. Hä, lol. Warte jetzt, ich find das noch raus. Wir schaffen das. Ich glaube fest an uns. Was hab ich jetzt? Alles regt mir jetzt gerade auf. Was soll ich jetzt erzählen? Was Grusiges? Genau, ich wollte erzählen, dass wir jetzt da so eine sehr schöne Höhle gefunden haben, oder? Nein, ich nicht. Oh, wir haben jetzt keinen Platz mehr. Ich wollte erzählen, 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 erzählen. Was soll ich erzählen? Ich wollte erzählen, dass mich anschießt, dass ich jetzt da in der Höhle rumhänge. Nein, das wollte ich nicht wollen. Ich wollte erzählen, dass dort hinten ein Canyon hat. Ist das ein Canyon dort hinten? Nein, ist es nicht. Oh, sorry, ich hab's grad verhängt. Irgendetwas hab ich. Oh, das schießt mir jetzt grad an. Ah, genau, jetzt weiss ich wieder. Es gibt so eine genannte Ender Chest. Die kannst du. Das ist eigentlich wie ein Online-Speicher. Du kannst. Wow, Skelett. Du kannst das Skelett dort rein tun und dann stirbt's. Nein, natürlich nicht. Du kannst dort. Wie soll man das sagen? Ja, du machst einen Ender Chest an einem Ort, oder? Dann tust du dort deine Sachen rein. Die hat einen normalen Speicher von einem Ding. Normalen Speicher von einer Chest. Und dort, wenn du dann irgendwo anders nochmal so eine Ender Chest machst, kannst du da auf das zugreifen, was du vorher dort da hast. Also es ist eigentlich so wie ein Online-Speicherplatz. Das heisst, du kannst am einen Ort etwas in dieser Chest machen. Dann kannst du Ender Chest dort stehen lassen. Und dann kannst du noch am zweiten Ort noch auch so eine Ender Chest machen. Und dort ist automatisch das Zeug drin, was du beim anderen eingetan hast und umgekehrt. Das finde ich sehr geil. Und dann habe ich vergessen, was es sonst noch Neues gibt. Das ist auch etwas vom Geilsten jedenfalls. Darum ist mir das auch da im Grind geblieben und nicht alles wieder durch mein Strohhirn durchgeflutscht. Oder Aetheryte nehmen wir jetzt nicht mit.